Landschaft Nummer 2 von I.P. Jacobsen. Wo das flache Feld sich schwer erhebt in länglicher, kammloser Welle, hat Heidekraut Frieden. Da sind raue Blätter mit seltsamen Formen, da sind wilde Blüten mit starken Farben, und über ihnen allen hebt ein einsamer Dornbusch die schwere Krone. Es führt kein Steig zum Fuß des Dornenbusches, scheu umgehen ihn die Wege in jäher Krümmung. Da sind keine Nester in seine Krone, die Sonnenstrahlen fürchten ihn, es hängt immer Tau in seinen Zweigen. Doch wenn in grauem Nebel der Mond erbleicht und der Nachtwind seufzend das Land umwogt und ausbricht wenn gegen 1000 Kirchhofsmauern erschlägt, dann webt Todesleben um den alten Dornbusch, dann gehen dort Schatten, dann weht dort ein Summen von toten Blüten und ein Klang von vergessenen, versunkenen Glocken. Und dort, wohin der Wind dann vom Dornbusche kommt, wird Angst geboren und Träume. Denn der Dornbusch steht auf Gräbern, seine Wurzeln rinnen zwischen toter Menschen Gebeinen.